Balduin Balaam Der verhinderte Dichter 1. Kapitel Wie wohl es dem, der dann und wann sich etwas Schönes dichten kann, der Mensch durchtrieben und gescheit, bemerkte schon seit alter Zeit, dass ihm hinieden allerlei verdrießlich und so wieder sei, die Freude flieht auf allen Wegen, der Ärger kommt uns gern entgegen, gar mancher schleicht betrübt umher, sein Knopfloch ist so öd und leer, für manchen hat ein Mädchenreiz, nur bleibt die Liebe seinerseits. Doch gibt's noch mehr Verdrisslichkeiten, zum Beispiel lässt sich nicht bestreiten, die Sorge, wie man Nahrung findet, ist häufig nicht so unbegründet. Kommt einer dann und fragt, wie geht's, steht man gewöhnlich oder steht, indem man spricht, nun so lala, gewissermaßen peinlich da, und nur der Heuchler lacht vergnüglich und gibt zur Antwort, ei, verzüglich, im Durchschnitt ist man kummervoll und weiß nicht, was man machen soll, nicht so der Dichter, kaum missfällt, ihm diese altgebackene Welt, so knetet er und zieht als freier Musensohn in die Poetendimension, die fünfte, da die vierte jetzt, von Geistern ohnehin besetzt. Hier ist es luftig, duftig, schön, hier hat er nichts mehr auszustehen, hier, aus dem mütterlichen Busen, der ewig wohlgenährten Musen, rinnt ihm der Stoff beständig neu in seine saubere Molkerei. Gleich wie die brave Bauernmutter, tagtäglich macht sie frische Butter, des Abends spät, des Morgens frühe, zupft sie am Hinterleib der Kühe, mit kunstgeübten Handgelenken und trägt, was kommt, zu kühlen Schränken, wobald ihr Finger leicht gekrümmt den fetten Rahm, der oben schwimmt, beiseite schöpft und so in Masse, vereint im hohen Butterfasse. Jetzt, mit durchlöcherten Pistille, bedrängt sie die geschmeidige Fülle, es kullert, bullert, quietscht und quatscht, wird auf und nieder durchgematscht, bis auf das geplagte Element vor Angst in dick und dünn sich trennt. Dies ist der Augenblick der Wonne, sie hebt das dicke aus der Tonne, legt's in die Mulde flach von Holz, durchknetet es und drückt und rollt's und sie in frohen Händen hält sie die wohlgeratene Butterwälze. So auch der Dichter, still beglückt, hat er sich was zurechtgedrückt und fühlt sich nun in jeder Richtung befriedigt durch die eigene Dichtung. Doch guter Menschenhauptbestreben ist anderen auch was abzugeben. Der Dichter, dem sein Fabrikant so viel Genuss bereitet hat, er sehnt sich sehr, er kann nicht ruhen, auch anderen damit wohlzutun, und muss er sich auch recht bemühen. Er sucht sich wen und findet ihn, und sträubt sich der vor solchen Freuden, er kann sein Glück mal nicht vermeiden. Am Mittelknopf seiner Weste hält ihm der Dichter dringend feste, führt ihn beiseit, zum guten Zwecke, in eine lauschig, stille Ecke, und schon erfolgt der Griff, der rasche, links, in die warme Busentasche. Sie flüstert schmachtend inniglich, göttlicher Menschen, göttlicher Mensch, ich schätze dich, und dass du so mein Herz gewannst, macht bloß, weil du so dichten kannst. Oh, wie beglückt ist doch ein Mann, wenn er Gedichte machen kann. Zweites Kapitel Ein guter Mensch, der Belam hieß und Schreiber war, durchschaute dies, nicht, dass es ihm an Nahrung fehlt, er hat ein Amt, er ist vermehlt, und nicht bloß dieses ist und hat er, er ist bereits auch viermal Vater, und dennoch zwingt ihn tiefes Sehnen, sein Glück noch weiter auszudehnen. Er möchte dichten, möchte singen, er möchte etwas zu Wege bringen, zur Freude sich, und jeder Mann ist, er fühlt, er muss, und also kann es. Der Muße froh im Paletot verlässt er abends sein Büro. Er eilt zum Park, um hier im Freien den holden Musen sich zu weihen. Natürlich einer, der wie er, gefühlvoll und gedankenschwer, mag sich an weihevollen Plätzen beim Dichten gern auch niedersetzen. Doch schon besetzt ist jeder Platz von Leuten mit und ohne Schatz, da lenkt er doch die Schritte lieber. Zum Keller, der nicht fern hinüber, er wählt sich unter vielen Bänken, die Bank, die angenehm zum Denken. Zwar erst verwirrte seinen Sinn, das Nahgefühl der Kellnerin, doch führt ihn bald ein tiefer Zug zu höherem Gedankenflug. Schon brennt der Kopf, schon glüht der Sitz, schon sprüht ein heller Geistesblitz. Schon will der Griffel ihn notieren, allein es ist nicht auszuführen. Der Hut als Dämpfer der Ekstase sinkt plötzlich tief auf Ohr und Nase. Ein Freund, der viel Humor besaß, macht sich von hinten diesen Spaß. Empört geht Bela am Fort nach Haus. Der Freund trinkt seinen Maaskrug aus. Zu Hause hängt er Hut und Rock an den gewohnten Kleiderstock und schmückt in seinem Kabinett mit Joppesicht und Samtbarrett, die wie die Dichtung Vers und Reim den Dichter zieren, der daheim. Scharfsinnen geht er hin und wieder, bald schaut er auf, bald schaut er nieder. Jetzt steht er still und ruft, Aha, denn schon ist ein Gedanke da. Schnell tritt Frau Bela in die Tür, sie hält in Händen ein Papier. Sie ruft, ihr liebter Balduin, du musst wohl bald den Beutel ziehen. Siehst du, die Rechnung breit und lang, der Schuster wartet auf dem Gang. Besonders tief und voller Empörung fühlt man die pegoniäre Störung. Es ist abgetan, das Haupt gesenkt, steht er schon wieder da und denkt. Begeistert blickt er in die Höhe. Willkommen, herrliche Idee! Auf springt die Tür an Bein und Arm, geräuschvoll hängt der Kinderschwarm. Ho, ruft der Franzel, Kinder hört. Jetzt spielen wir mal Droschkenpferd. Papa ist Gaul und Kutscher ich. Ja, ruft die Gustel, fahre mich! Ich, ruft der Fritz, will hinten auf. Hopp, hopp, du altes Pferdchen, lauf! Hüüüüü, ruft der kleine Balduin, will er nicht ziehen, so hau ich ihn. Wer kann bei so bewandten Dingen ein Dichterwerk zustande bringen? Nun, meint man freilich, sei die Nacht, um nachzudenken, wie gemacht. Doch oh, doch oh, wie sehr kann man sich täuschen. Es fehlt auch ihr nicht an Geräuschen. Der Papa hat sich ausgestreckt, gewissenhaft sich zugedeckt. Warm wird der Fuß, der Kopf denkt nach. Da geht es. Bäh. Vielleicht nur schwach. Doch dieses Bäh erweckt ein zweites. Dann Bäh. Aus jeder Kehle reiht es. Aus Mamas Mund ein scharfes Zischen. Bedrohlich schwellend tönt dazwischen. Und Papas Bas, der grad noch fehlte, verstärkt zuletzt das Tongemälde. Wie peinlich dies, das er misst. Nur der, der selber Vater ist. Drittes Kapitel. Ein großer Geist wie Belam seiner ist nicht so ratlos wie ein Kleiner. Er sieht, ihm mangelt bloß im Grunde der stille Ort, die stille Stunde, um das, was nötig ist zum Dichten, gemächlich einsam zu verrichten. Und also gleich spricht der Verstand. Verlass die Stadt und geh aufs Land, wo Biederkeit noch nicht veraltet, wo Ruhe herrscht und Friede waltet. Leicht reisefertig ist zumeist ein Mensch, wenn er als Dichter reist. Die kleine Tasche, bunt gestickt, ist schnell gefüllt und zugedrückt. Ein Hut von Stroh als Sommerzieher. Ein dichter Kragen von Papier. Das himmelblaue Flattertuch. Der Feldstuhl. Das Notizenbuch. Ein Bleistift Nummer vier. Und endlich. Das Parablü sind selbstverständlich. Zum Bahnhof führt ihn die Familie. Hier spricht er. Lebe wohl, Cecilie. Ich bringe euch auch was Schönes mit. Dann schwingt er sich mit leichtem Schritt, damit er nicht die Zeit verpasse. In die bekannte Dichterklasse. Der Pfiff ertönt. Die Glocke schlug. Fort schlängelt sich der Bummelzug. Vor über schnell und schneller Tanzen. Durch Draht verknüpft. Zu einem Ganzen. Die schwesterlich Verwandten Langen. Die zahlreichen Telegrafenstangen. Der Wald. Die Wiesen. Das Gefilde. Als uns des wirbelnde Gebilde. Sind lästig. Den verwirrten Sinnen. Gern richtet sich der Blick. Nach innen. Ein leichtes Rütteln. Sanftes Schwanken. Und sammelt die Gedanken. Man spielt, was sich versteckt. Vielleicht wird angeregt. Und aufgescheucht. Bald fühlt auch Beelam süß beklommen. Die herrlichen Gedanken kommen. Ein langer Pfiff. Das da hätte er schlug. Auf der ersehnten Bahnstation. Ein wohlgenährter Passagier. In Nagelschuhen wartet hier. Er zwingt sich hastig ins Coupé. Pardon. Er tritt auf Beelams Zeh. Das Lebensfreuden sind vergänglich. Das Hühnerauge bleibt empfänglich. Wie dies sich äußert, ist bekannt. Krumm wird das Bein und die Hand. Die Augenlöcher schließen sich. Das linke ganz absonderlich. Dagegen öffnet sich der Mund. Als wollte er flöten. Spitz und rund. Zwar hilft so eine Angstgebärde. Nicht viel zur Linderung der Beschwerde. Doch ist sie nötig jederzeit. Zu des Beschauers Heiterkeit. Viertes Kapitel. Wie lieb erscheint. Wie freundlich wirkt. Dem Dichter, der noch etwas hinkt. Des Dörfleins anspruchsvolles Bild. In schlichten Sommerstaub gehüllt. Hier reitet Jörg, der kleine Knabe, Auf seinem langen Hakenstabe. Die Hahnenfeder auf der Mütze. Kindlich naiv. Durch eine Pfütze. Dort mit dem kurzen Schmurgelfeifchen Auf seinem trauten Düngerhäufchen Steht Krishan Bob und fühlt die Luft Mit seines Krautes Schmeichelduft. Er blickt nach Ricke, Mr. Fink. Ein Mädel sauber, stramm und flink. Sie reinigt grad den Ziegenstall Und Friede waltet überall. Sofort im ländlichen Loges Geht Bellam an die Poesie. Er schwelgt im Sonnenuntergang. Er lauscht dem Herden Glockenklang Und ahnungsfroh empfindet er's. Glück auf! Jetzt kommt der erste Vers. Klö, batsch! Da liegt der Blumentopf. Es zeigt sich. Ein gehörnter Kopf. Das Maulwerk auf, Die Augen zu. Und plärrt posaunenhaft. Ramuh! Er schüttert gegen Vers und Reime Mitsamt dem Kunstwerk aus dem Leime. Das tut die Macht der rauen Töne. Die Sängerin verlässt die Szene. Fünftes Kapitel Die Nacht verstrich. Der Morgen schummert. Hat unser Bellam süß geschlummert? Kennst du das Tierlein leicht beschwingt, Was um die Nase schwebend sinkt? Kennst du die anderen, die nicht fliegen, Die leicht zu Fuß und schwer zu kriegen? Betrachte Bellam sein Gesicht. Du weißt, drum frage nicht. Hier auf dem Dreifuß unterm Flieder Sitzt er bereits und dichtet wieder. Der Knabe Jörg, in großer Laune, Bemerkt ihn durch ein Loch im Zaune. Er zieht die Nadel aus der Mütze, Durchbohrt damit die Hakenspitze. Und hat verschmitzt auch schon begonnen, Den kleinen Scherz, den er ersonnen. Der Dichter greift sich ins Genicke. Mal wieder, denkt er, eine Mücke. Er nimmt die Hand in Augenschein. Es musste doch wohl keine sein. Kaum hat er dies als wahr befunden, So kommt ein Stich, direkt von unten. Um diese Gegend zu beschützen, Kann man das Sacktuch auch benutzen. Insoweit wär alles gut. Oh weh, wohin denn schwebt der Hut? Ein leichtes Kreuselüftchen, rief er, Holt seinen Hut und setzt ihn tiefer. Ganz arglos will er sich soeben Zurück auf seinen Sitz begeben, Doch die gewohnte Stütze mangelt. Der Dreifuß wird hinweggeangelt. Anstatt in den bequemen Sessel Setzt er sich in die scharfe Nessel Und hell durchblitzt ihn der Gedanke, Es sitzt wer hinter dieser Planke. Sehr gut in solchen Fällen Ist Bedachtsamkeit gepaart mit List. Verlockend und zugleich gespannt Setzt er sich wieder vor die Wand. Aha! Und jetzt wird zugefasst Und trefflich hat er's abgespaßt. Denn gerade im Zentrum Bohrte sich durch seine Hand Der Nadelstich. Natürlich macht ihn das nervös. Der Jörg entfernt sich Sorgenlos. Sechstes Kapitel In freier Luft In frischem Grün Da, wo die bunten Blümlein blühen In Wiesenwäldern Auf der Heide Entfernt Von jedem Wohngebäude Auf rein botanischem Gebiet Weil jeder gern Der Vollgemüt Hier legt sich Belam auf den Rücken Und fühlt es tief Und mit Entzücken Nachdem er Bein und Blick erhoben Groß ist die Welt Besonders oben Wie klein dagegen Und beschränkt Zeigt sich der Ohrwurm Wenn er denkt Engherzig schleicht er Durch das Moos Beseelt von den Gedanken bloß Wo's dunkel sei Und eng und hohl Denn da nur Ist's ihm pudelwohl Gerade wie er wünscht Und sehr gelegen Blinkt ihm Des Dichters Ohr entgegen In diesen wohlerwärmten Räumen So denkt er Kann ich selig träumen Doch wenn er glaubt Dass ihm hier nieden Noch weitere Wirksamkeit beschieden So irrt er sich Ein Winkelzug Von Belams Bein Der fest genug Zerstört die Form Das heißt so ziemlich Die diesem Wurme Eigentümlich Und seinem Dasein als Subjekt Ist vor der Hand Ein Ziel gesteckt So gleich und mit gewisser Schnelle Vertauscht der Dichter Diese Stelle Für eine andere mehr erhöht Allwo Ein Bäumlein winkend seht Ein Vöglein zwitschert In den Zweigen Dem Dichter wird es so schwül Und eigen Die Stirn umsäuselt Laue Lüfte Es zuckt der Geist In Farberstifte Pitschkleck Ein Fleck Ein jäher Schreck Erleichtert fliegt das Vöglein weg Indessen auch Der andere Sänger Verweilt an diesem Ort Nicht länger Den Himmel Der noch eben blau Umwölkt Ein ahnungsvolles Grau Vor Regen schützt Die Scheidewand Des Schirmes Wenn er aufgespannt Verquer durch Regen Und Gestrüppe Kommt Krischern Mit der scharfen Hippe Vom Regen ist der Blick Umflort Und wichtig Und richtig Und Belam Wie die Dichter sind Will diesem anmutsvollen Kind Als Huldigung Mit Scherz und Necken Ein Streuslein An den Busen stecken Ein Prall Ein Prall Ein Schall Dicht am Gesicht Verloren Ist das Gleichgewicht So töricht ist der Mensch So töricht ist der Mensch Er stutzt Schaut dämisch rein Und ist verdutzt Anstatt sich erst mal solche Sachen In aller Ruhe klar zu machen Hier strotzt die Backe voller Saft Hier strotzt die Backe voller Saft Da hängt die Hand Gefüllt mit Kraft Die Kraft in Folge von Erregung Verwandelt sich In Schwungbewegung Bewegung dient schnellen Blitze Zur Backe eilt Wird hier Zu Hitze Die Hitze aber durch Entzündung Der Nerven Brennt Als Schmerzempfindung Bis in den tiefsten Seelenkern Und dies Gefühl Hat keiner gern Ohrfeige Heißt man diese Handlung Der Forscher Nennt es Kraftverwandlung Siebentes Kapitel Der Mond Dies Wort So ahnungsreich So treffend, weil es Rund und weich Wer wäre wohl so kaltbedächtig So herzlos hart Und niederträchtig Dass es ihm nicht, wenn er es liest Sanft schaudernd Durch die Seele fließt Das Dörflein ruht Im Monden Schimmer Die Bauern schnarchen Fest wie immer Es wohnen die Ochsen Und die Stuten Und nur der Wächter Muss noch Tuten Weil ihn sein Amt Dazu verpflichtet Der Dichter aber Schwärmt und dichtet Was ist da drüben für ein Wink Ist das nicht Rieke Mistelfink Ja wie es scheint Hat sie bereut Die rücksichtslose Sprühlichkeit Der Dichter fühlt sein Herz Erweichen Es folgt Dem liebevollen Zeichen Er drängt sich Nicht ganz ohne Qual In ein beschränktes Stalllokal Mit einem Mäh Mit einem Langen Sieht er sich Unverhofft Empfangen Doch nur ein kurzes Meck begleitet Den Seitenstich Der Schmerz bereitet Ein Stoß Grad in die Magengegend Ist aber auch Sehr schmerzerregend Dass selbst ein Korb In solcher Lage Erwünscht erscheint Ist keine Frage Bedeckung Findet sich gar leicht Es fragt sich nur Wie weit sie reicht Und gerade Kommt die Rieke Hier Der Krischern Emsig hinter ihr Sie mit Vergnügtem Minenspiel Er Mit dem Langen Besenstiel Er schiebt ihn Durch des Korbes Henkel Und zwischen Belam Seine Schenkel Nachdem er Sicher eingesackt Wird er gelupft Und aufgepackt Er strampelt sehr Denn schwer im Sinn Liegt ihm die Frage Ach Wohin Ein Wasser Mond beglänzt Und kühl Ist das Erstrebte Reiseziel Und angelangt Bei diesem Punkt Wird fleißig Auf Und abgetunkt Worauf Nachdem der Korb Geleert Das Liebespaar Nach Hause Kehrt Achtes Kapitel Es tut nicht gut Wenn man im Bad Und nur die Füße Draußen hat Auch Belam Hat's nicht wohlgetan Es zog ihm In den Backenzahn Das Zahnweh Das Zahnweh subjektiv Lücken und Rumoren Und aus ist's mit der Weltgeschichte Vergessen Sind die Kursberichte Die Steuern und das Einmaleins Kurz Jede Form Gewohnten Seins Die sonst real erscheint Und wichtig Wird plötzlich Wesenlos Und nichtig Ja selbst Die alte Liebe Rostet Man weiß nicht Was die Butter kostet Denn einzig In der engen Höhle Des Backenzahnes Weilt die Seele Und unter Toben und Gesaus Reift Der Entschluss Er muss heraus Noch ehe der neue Tag erschien War Belam Auch so weit gediehen Er steht und läutet Äußerst schnelle An Doktor Schmurzel Seiner Schelle Der Doktor Wird von diesem Lärme Emporgeschreckt Aus seiner Wärme Indessen kränkt ihn Das nicht weiter Ein Unglück Stimmt ihn immer heiter Er ruft Seid mir gegrüßt Mein Lieber Lehnt euch gefälligst Hintenüber Gleich kennen wir Den Fall genauer Der Finger Schmeckt ein wenig sauer Nun stützt das Haupt Auf diese Lehne Und denkt derweil An alles Schöne Holup Wie ist es? Habt ihr nichts gespürt? Ich glaube Es hat sich etwas gerührt Da dies der Fall So gratuliere ich Die Sache Ist nicht weiter schwierig Holup Vergebens ist die Kraftentfaltung Der Zahn verharrt In seiner Haltung Hab's mir gedacht Brach Doktor Schmurzel Das Hindernis Liegt in der Wurzel Ich bitte bloß um drei Mark Zehn Recht gute Nacht Auf Wiedersehen Neuntes Kapitel Dem hohen lyrischen Poeten Liegen ihrer Schändlichkeit Mit Doktor Schmutzels Chirurgie Mit Bäumen, Kräutern, Mensch und Vieh Und schmerzlich dringend Mahnt die Backe Kinds Ziege Macht Mähmäh Da wundert sich wohl mancher sehr Wie's möglich sei Dass ein Malheur So schleunige Verbreitung finde Der Weise schweigt Er kennt die Gründe Als Belam seinen Coupé erreicht Ne Frauenkind und eine Tasche Worin die Gummistöpselflasche Sind unser reisenden Begleiter Der Säugling zeigt Sich äußerst heiter Er strebt und webt Mit Hand und Füßen Er lässt sein Mäuchen Überfließen Er ist so süß Dass man fast mit Recht Ein Junggesell Ihn küssen möchte Oh weh Die Fröhlichkeit entweicht Wohl meinen Wird ihm da gereicht Das Glas, woraus er sich ernährt Er lehnt es ab Er ist empört Und penetrant Gleich der Trompete Klagt er in Tönen Seiner Nöte Die Mutter seufzt Der Trank ist kalt Wohl uns Hier Hat man Aufenthalt Ach, bat sie Halten's ihn mal eben Ich muss ihm etwas Warmes geben Sie eilt hinaus Ins Restaurant Der Zug Hält drei Minuten lang Einsteigen Fertig Füht Und los Mit einem Säugling Auf dem Schoß Mit dicker Backe Wehem Zahn Rollt er dahin Per Eisenbahn Der Heimat zu Und trifft um neun Präzise Auf dem Bahnhof ein Der Säugling Auch der Bahnverwalter Desgleichen auch Der Mann am Schalter So muss er sich denn wohl Bequemen Sein Bündel Mit nach Haus zu nehmen Der Papa kommt So rufen hier Die frohen Kinder Alle vier Und Sprach die Mutter Gebt Acht Er hat was Schönes Mitgebracht Jedoch bei näherer Belehrung Wie wenig Schätzt sie Die Bescherung Oh Ruft sie Aber beil du ihn Dann wird sie Vor den Augen grün Zum Glück In diesem Ungemach Kommt bald Des Knaben Mutter nach Zwar ist die Flasche Kalt wie nie Doch weil's pressiert So nimmt er sie Der Abschied War nicht sehr beschwerlich Was auch bei Belam Sehr erklärlich Denn gerne Gib man aus der Hand Den Säugling Der nicht stammverwandt Schluss Sofort legt Belam Sich zur Ruh Die Hand der Gattin Deckt ihn zu Der Backe schwulst Verdünnert sich Sanft naht der Schlaf Der Schmerz entwich Und vor dem inneren Seelenraum Erscheint Ein lockensüßer Traum Ihm war als ob ihm war Als wie So unaussprechlich wohl Wie nie Hernieder Durch das Dachgebälke Auf rosemroten Duftgewölke Schwebt Eine reizend wundersame In weiß gehüllte Flügeldame Die winkt und lächelt Wie zum Zeichen Als sollte er Ihr die Hände reichen Und selbstverständlich Wunderbar Er wächst auch ihm Ein Flügelpaar Und selig Will er sich erheben Um mit der Dame Vorzuschweben Doch ach Wie schaudert er zusammen Denn wie mit tausend Kilogramm Hängt es sich plötzlich An die Glieder Hemmt Das entfaltende Gefieder Und hindert So steht zum Fuß Am rechten Platz Der unumstößlich Wahre Schatz Die Schwierigkeit Ist immer klein Man muss Nur nicht Verhindert sein Die Schwierigkeit Die Schwierigkeit Die Schwierigkeit Untertitelung des ZDF, 2020